Nach dem verpatzten Playoff-Auftakt zu Hause gegen West Wien hatte man sich bei den Fivers für das Spiel in Krems viel vorgenommen. Dennoch klappte in der ersten Halbzeit wenig bis nichts und es dauerte fast 5 Minuten, ehe Vitez Zura per 7 Meter den ersten Treffer des Spiels erzielen konnte. Nur selten gelangen den Gästen aus Wien-Margareten, wie hier über Thomas Atutis, gelungene Aktionen. Viel öfter sahen die Zuschauer in der Kremser Sporthalle in Halbzeit 1 Szenen wie diese. Die Fivers werfen im Angriff förmlich den Ball weg und die Gastgeber schlagen im Konter eiskalt zu. Der 11:18 Pausenrückstand und ein ernüchterndes Fivers-Fazit zur ersten Halbzeit waren die logische Folge. Wir haben einfach viele technische Fehler gehabt im Angriff, sind nach hinten nicht zurückgelaufen, die haben uns einfach ausgekontert. Und auch in der zweiten Halbzeit waren die Kremser, angeführt von einem überragenden Vlatko Mitko, zunächst deutlich besser. Es dauerte bis zur 40. Minute, ehe die Fivers doch noch ins Spiel kamen. Gestützt auf einen nun starken Christian Pilipovic im Tor, konnten die Gäste den Rückstand verkürzen und so zumindest positiv mitnehmen. Dass wir nicht aufgehört haben zu kämpfen. Wie man sieht, sind wir noch auf -3 rangekommen. Wir hätten halt es besser, es sogar klüger spielen können, aber es ist uns halt leider nicht gelungen und die Krems haben es gut runtergespielt und ja, auch verdient gewonnen. So jubelten die Kremser schlussendlich über einen 31:28 Heimaufruf und die Fivers zeigen sich selbstkritisch. Ja, enttäuscht sind wir natürlich alle nach solchen 2 Spielen, die wir jetzt abgeliefert haben am Anfang von dem oberen Playoff. Ich muss einfach sagen, wir haben schlecht gespielt heute. Sind nicht ins Spiel reinkommen, in der Deckung waren wir nicht aggressiv genug. Und vorne einfach viel zu viele technische Fehler. Ich glaube, so gut wie alles. Wir müssen besser Deckung spielen, besser Angriff spielen. Zweite Welle, Konter. Gibt jetzt nicht vieles, was man da rausheben kann, was nicht besser werden muss.